OpenOffice die Zeichenhintergrundfarbe ändern. Ich markiere den Text, gehe zum Startpunkt, klicke mit der linken Maustaste, behalte den Klick bei, ziehe zum Endpunkt, lasse die Maustaste wieder los und klicke auf den Pfeil vom Symbol Zeichenhintergrund und wähle eine Farbe aus. Oder ich klicke auf das Menü Format, klicke auf Zeichen, gehe auf den Reiter Hintergrund und wähle eine Farbe aus, klicke darauf und klicke anschließend auf den Button OK.